Hallo ihr Lieben vom Weitergehen, folge dem einen Weg und die ganze Welt folgt, ohne Leid und in Frieden, in ruhigem Gleichgewicht. Bietet sich Musik und Speise, bleibt der Wanderer gerne stehen. Der rechte Weg jedoch ist ohne Wohlklang und Würze. Bei allem Schauen ist er nicht zu sehen, bei allem Lauschen ist er nicht zu hören. Sein Nutzen ist ohne Ende, er erschöpft sich nie. Herzliche Grüße, euer Lauze Herzlichen Glückwunsch Herzlichen Glückwunsch